Ihr wollt ein schönes Bild von euren Schlepper machen oder Mod oder sonst irgendwas von der Landschaft einfach und euch stören immer diese ganzen Huts, die hier sind, dann könnt ihr die ja mit F1 ausblenden. Dann verschwinden aber meistens nur teilweise die Huts und es sind andere noch da. Man könnte sie über die Konsole noch ausschalten, die anderen. Oder man nutzt einfach den Mod Hut Hider und damit kann man alle ausschalten. Geht das einfach den Mods in den Mods-Ordner, dann drückt man in Spiel die Alt-Taste, erscheint dieses Menü und dort sieht man schon, da kann man so einiges ausblenden oder einblenden. Zum Beispiel können wir mit Alt gedrückt, die 1 blendet alles aus. Wir einblenden, dann zum Beispiel kann man das Help-Hut ausblenden, wenn man eins hat. Oder mit 3 zum Beispiel nur links oben das von den Vehicles, also von Schlepper an sich und rechts unten. Oder auch die Uhrzeit und das Geld. Dann haben wir bei der Nummer 5 haben wir die Uhrzeit alleine, können wir ausblenden. Oder nur das Wetter alleine. Und Nummer 7 ist rechts unten das Symbol für Gerätewechsel, also nur der Schlepper oder Anhänger zum Beispiel. Also eine interessante Sache. Mit der 1 kann man alles ausblenden, kann man wunderschön einen Screenshot machen und dann wieder einblenden. Finde ich echt genial. In der Lok, wie man sieht, hat er keinen Fehler. Funktioniert wunderbar. Auch ganz mit Originallink und so weiter. Steht da schon drin. Gut, mehr braucht man dazu nicht zu sagen. Ich wünsche euch dann viel Spaß mit dem Mod. Mir gefällt er, besonders bei Mod-Vorstellungen ist es immer schön, wenn man ohne Hartz die Bilder macht. Also, bleibt dran. Tschüss, Leute.